Von Flensburg bis nach München Deutschland, inzwischen höchste Zeit Sonst macht heimlich und leise die Scharia sich breit Wer Kinder ehen duldet, Kahane akzeptiert Kann uns nicht mehr regieren, wenn er echt nix kapiert Denn mit den Altparteien zerläuft hier alles schief Doch jetzt gibt's eine Lösung, die ist alternativ Wir müssen jetzt was ändern, wie ich die Dinge seh Es gibt nur eine Chance und die heißt AfD